Ich wollte nie erwachsen sein, hab immer mich zur Wehr gesetzt. Von außen wohne ich hart wie stein, und doch hat man mich oft verletzt. Irgendwo tief in mir bin ich ein Kind geblieben. Erst dann, wenn ich's nicht mehr spüren kann, weiß ich, es ist für mich zu spät, zu spät, zu spät. Es ist niemals zu spät. It's never too late to start all over again.